Guten Tag, Kinder. Ich hoffe, es geht euch gut. Heute machen wir mit dem Arbeitsbuch weiter. Übung 4. So eine Unordnung. Unordnung is the opposite of Ordnung. That means no order. There is no order in this room. Means nothing is in its position. Everything is lying here and there. Okay? So we have to describe this picture. Wo ist was? The question is wo. That means we have to use dative. Zum Beispiel, der Roller steht hinter dem Schrank. Die Bücher liegen auf dem Boden. Boden is floor, on the floor. Der Walkman liegt auf dem Bett. Die Schuhe stehen unter dem Bett. Der Pullover liegt auf dem Stuhl. Die Dosen sind neben dem Computer. Correct? Write at least 5-6 dialogues, 5-6 sentences. Übung 5. Schreib Mini-Dialoge wie im Beispiel. So they have given some hints. We have to use the hints to convert it into a dialogue. So first they have given pullover, then Stuhl with auf, and then Schrank with in. So wo ist mein Pullover? Auf dem Stuhl. Nein, da ist er nicht. Dann liegt er im Schrank. Okay? So the first Stuhl plus auf, the first suggestion is just a suggestion. Then we have to negate. No, it is not lying there. And then the other suggestion will come in. That is Schrank plus in. Let us take first example. Wo ist mein Roller? Hinter dem Schrank. They have already given Schrank with hinter. So you have to use only that. Hinter dem Schrank. Nein, da ist er nicht. Dann steht er or dann liegt er unter dem Bett. Okay? One more example. CD. Schublade in Computer neben. So wo ist meine CD? In der Schublade. Nein, da ist sie nicht. Select the pronoun also very wisely. We will not say er over here, we will say sie. Nein, da ist sie nicht. Dann liegt sie neben dem Computer. Wo sind meine Tennisschuhe? Here Tennisschuhe is plural, so we have to say sind. Wo sind meine Tennisschuhe? In dem Schrank. Nein, da sind sie nicht. Dann liegen sie unter dem Schreibtisch. Wo ist mein Deutschbuch? Auf dem Regal. Nein, da ist es nicht. Dann ist es in der Schultasche. Okay? Übung 6. Wo steht oder liegt oder sitzt Monika? Here some pictures are given. Very interesting pictures. We have to look at the picture and tell where is she standing or lying or sitting. Okay? So we are going to use steht, sitzt and liegt. Nummer 1. Sie steht neben dem Schrank. Nummer 2. Sie steht an der Tür. At the door is an der Tür. Tür is feminine, so an der Tür. Nummer 3. Sie liegt unter dem Schreibtisch. Nummer 4. Sie sitzt auf dem Tisch. Nummer 5. Sie sitzt an dem Tisch. Correct? At the table, an dem Tisch or auf dem Stuhl. Both is fine. 6. Sie liegt auf dem Bett. Nummer 7. Sie sitzt auf dem Bett. Nummer 8. Sie sitzt vor dem Fernseher. Oder auf dem Sessel. Okay? Übung 7. Notiere die Namen.
Here you can see a classroom given, picture of a classroom. There is in the front, Lehrer is there, the table of the Lehrer. Then we have Tafel, that means the blackboard. And then in front of them, students are sitting. Left hand side we have Tür, that is door. Right hand side we have Fenster, window. Hinten haben wir einen Schrank und ein Bücherregal. So, what we have to do is, we have to read each of these descriptions and we have to tell who is sitting over there. For example, sitzt am Fenster, hinter ihm sitzt Karl. So, this person is sitting at the window and behind this person Karl is sitting. That means it is Hans. Correct? So, das ist Hans. Like this we have to solve. Nummer 1. Sie sitzt zwischen Brigitte und Claudia. Vor ihr sitzt der Lehrer. Also, das ist Marion. Nummer 2. Sitzt neben Martina. Hinter ihm steht der Schrank. Vor ihm sitzt Aisha. Das ist Stefan. Nummer 3. Sie sitzt zwischen Marion und dem Fenster. Vor ihr an der Wand hängt die Tafel. Das ist Claudia. Sitzt zwischen Hans und Peter. Vor ihm sitzt Marion, hinter ihm sitzt Paul. Das ist Samir. Sie sitzt neben der Tür. Vor ihr sitzt Kamal. Das ist Monika. Nummer 6. Er sitzt hinter Hans. Hinter ihm steht das Bücherregal. Das ist Karl. Interessant, oder? Gut. Jetzt machen wir Schluss. Auf Wiedersehen.